Was passiert, wenn du lebendig begraben wirst? Was passiert, wenn du unter der Erde liegst, um dein Leben schreist, aber keine Luft bekommst? Wie fühlt es sich an, in so einer Situation zu sein? Und was passiert, wenn du jetzt auf den Daumen nach oben Knopf drückst? Was passiert denn dann, Leute? Könnt ihr mal drauf drücken? Ich weiß auch nicht, was passiert da was? Ja, hallo, Leute, könnt ihr mal ganz kurz da drauf drücken? Das ist mir jetzt ein Rätsel. Das habe ich noch nie was von gehört. Hier? Hallo? Aber Leute, ich habe ein Video im Internet gefunden, wo anscheinend Leute wirklich tatsächlich lebendig begraben worden sind, irgendwie wieder auferstanden sind, sonstiges. Und das gucken wir an. Ist super, wow, das ist so super Klassiker. Wenn auch du sagst, ist super, wow, Wahnsinn, super Content und du eine riesen Pipi hast, riesengroß, riesen Pipi, dann drücke jetzt auf Abonnieren. Wenn unter mir Abonnieren rot, drücke nicht mehr rot, bam, riese Pipi. Du nicht abonniert, kleine Pipi. Du abonniert, riese Pipi. Okay, wir legen los. The story of Noella Recondo made headlines around the world in 2016. She lives in Australia, but one day she had to return to her home of Burundi. This was to attend the funeral of her stepmother. What she didn't know, however, was her husband had arranged a hitman to take her out when she was there. When Noella arrived in Burundi, the hitmen grabbed her. But when they realized her own husband had ordered the hit, they gave her freedom. Noella then returned home. However, the hitmen told her husband that they completed the job. That's because they still wanted to get paid. So Noella's husband, believing that she'd been taken out, arranged her funeral. But he was stunned when Noella confronted him at her own funeral. Later on, her husband, Balenge, was sentenced to 5 years in prison. Boah, das ist ja der andere Hollywood-Film, warte mal. Diese Noella da, ihre Stiefmutter ist gestorben. Die reist zurück in das Land, geht auf Beerdigung, ja? Dann tut ihr Mann einfach Kopfgeldjäger auf sie aussetzen, um die quasi zu erledigen. Keine Ahnung wieso, Mann. Und der Mann plant noch dazu, weil das nicht schon absurd genug ist, die Beerdigung von der Frau. Das heißt, der steht dann dran, Beerdigung von der Frau. Alle denken, die ist tot und so. Und auf einmal kommt die angerannt und sagt, yo, Bruder, du wolltest mich killen oder sowas, weil die Kopfgeldjäger haben gesagt, die machen das nicht bei Ehepaaren und sowas, irgend so Nonsens, die machen das nur bei Killer und sowas, keine Ahnung. Die hatten menschlichen Verstand, haben es nicht gemacht, deswegen hat die Frau überlebt, geht zur Beerdigung, sagt zu dem Mann, bist du blöd, bist du deppert? Karl-Heinz, ihr habt's dir schon immer gesagt, das ist nicht der Wahre, der ist es nicht, der ist es einfach nicht, der macht es nicht gut, der ist nicht super, ihr habt's dir gesagt. Ja, und jetzt sitzt der Dude einfach für 5 Jahre im Knast oder sowas und die Frau lebt noch und alle dachten, sie wäre tot und ist jetzt wieder auferstanden. Traummann, sagst du, oder? Okay, Matthew Waller. This took place in the village of Broadening, Hertfordshire, England. Okay, in England. On the 2nd of October, the town came together for the funeral of local farmer Matthew Wall. Okay, Matthew ist gestorben. On the way to the funeral, one of the pallbearers dropped the coffin. Die haben den Sarg fallen lassen? That may sound like a bad thing, but it's actually a great thing that it happened. That's because the jolt was enough to wake up Matthew Wall. Matthew, the farmer, then went on to live for 2 more decades. Bitte, oh, Moment, warte, okay, jetzt wird's aber ein bisschen absurd hier. Meine Damen und Herren, bitte setzen Sie sich alle wieder hin, das wird wieder. Setzen Sie sich bitte hin auf Ihre Plätze, wir klären das. Regie, was ist denn da los? Wieso ist das so? Junge, da hast du den Salat. Yo, WTF, der ist einfach wieder auferstanden, was? Also ihr müsst mal überlegen, dieser Farmer ist gestorben, ja? Der wurde als tot erklärt, dann ist eine Beerdigung gewesen, wo viele Leute hingegangen sind. Die haben den Sarg getragen und auf einmal ist ihnen der Sarg runtergefallen, was eigentlich nie passiert. Und dann, wo der Sarg runtergefallen ist, auf einmal gucken die da rein und sehen, dass dieser Matthew, der Farmer, sich einfach wieder anfängt zu bewegen und auf einmal wieder lebt. Oder als wäre das nicht absurd genug, hat der nochmal 20 Jahre oder so weitergelebt. Also WTF, der war tot und ist einfach wieder im Sarg aufgewacht, weil er runtergeflogen ist. Ich meine, hä, wie geht das? Bro, also manche Sachen sind echt absolut weird, man. Maximalste Überforderung. Das muss ja dann irgendwie schon ein bisschen früher sein, so, wo so Technik noch nicht so gut war, oder? Oder er hat einfach am Kanal abonniert und hat Riesenpipi. Riesenpipi ist gleich sagen, stehe auf, wieder da. Super. Weil jeder weiß, mir Riesenpipi gibt zweite Lebe. Zweite Lebe, du aufstehe, bam. Wieder da. Super. Oder was kommt jetzt? So. History has forgotten, known only as the Shoemaker. He was born in Germany in 1782. After the funeral was over and the family went home, the gravedigger proceeded with his work. As he patted the soil under the final shovelful, he was shocked to hear what sounded like knocking coming from the fresh grave. He took the shovel in hand and tore into the earth to get to the coffin that he'd just finished covering. He pried off the lid to find the shoemaker writhing slowly in the box. Nicht dein Ernst. He had moved his arms up over his head and was surprisingly warm.
A doctor was called for, and upon arrival, he cut into a vein and blood began to flow. He was taken away, and attempts were made to revive the man. Warte mal, was? Der ist lebendig begraben worden? Okay, jetzt reicht's, Papa Sabra, Leute, jetzt will ich aber gar nichts mehr hier tun. Ey, komm, wir gehen, Leute, wir ziehen ab, Alter. Komm, jetzt, geh mit. Mist, mein Kopf ist zu fett, ich kann mich nicht verstecken. Wieso ist mein Kopf so fett? Oh, bitte geh doch runter, ich kann mich nicht verstecken, Mann. Leute, da war ein Dude aus Deutschland, der Schuhmacher hieß der, und der ist irgendwie gestorben. Und kurz nach der Beerdigung, alle Leute sind gegangen, hat der Typ, der quasi noch zugegraben hat gehört, wie sich irgendwas in dem Sarg getan hat. Dann hat der das ausgebuddelt und das ist eine echte Story, ja, das ist kein Fake, das ist alles echt passiert, was ihr in diesem Video seht. Auf einmal war der Typ wieder am Leben oder hat die ganze Zeit noch gelebt und wurde falsch diagnostiziert. Stellt euch das mal vor, ihr seid irgendwie in so einem kleinen Koma oder in so einem Halbschlaf oder was weiß ich was und wacht in einem Sarg auf, wie einfach Erde auf euch drauf gebuddelt wird oder sowas, Junge. Alter, ciao Leben, ne, dann haben die direkt wieder versucht, den wieder zu beleben, also der hat dann eine Panikattacke gehabt, hat quasi gelebt, sein Körper war warm, alles easy, aber er ist dann kurz darauf gestorben leider, weil das dann einfach zu viel für ihn war, aber das müsst ihr euch mal überlegen. Der wurde lebendig begraben, der Typ. Alter Schwede, Ladies and Gentlemen, das ist, glaube ich, ohne Witz, ne? Ey, ich will mir das gar nicht vorstellen. Bruder, das ist ja gestört. Der lag lebendig im Sarg unter der Erde. Yo! Was haben wir jetzt? Nicephorus. Nicephorus Glycus was a bishop working in a church in Lesbos, Greece. That's when one day he was found and declared to not be alive. Oh, okay, der wurde tot aufgefunden. His body was left on display in the Methymne Church. Und dann haben die ihn so quasi offen in den Sarg gelegt. Something scary happened. Nicephorus sat up and demanded to know what was going on. It turned out he was alive and well. He said he'd simply been having a long nap. But others believe he may have fell into some kind of coma. Local medics had checked his vital signs and confirmed he was not living. Moment, warte, jetzt warten wir mal, okay? Du willst mir also sagen, der Dude ist im Sarg gelegen. Der ist umgekippt, die haben gesagt, der ist tot, dann liegt er im Sarg. Ein paar Tage später wacht er auf und sagt, was ist hier passiert? Wieso seid ihr alle hier? Riese Pipi hat die große Pipi der Welt. Oh, wow, super groß. Yo, WTF, das sind alles wahre Geschichten. Das war ein Bischof, wie gesagt. Also die dachten, der wäre tot, haben den in den Sarg gelegt, den Sarg offen gelassen, so als Tradition, dass du den nochmal angucken kannst, sonstiges. Und ein paar Tage später steht er einfach wieder auf, kommt raus und sagt, Jungs, Mädels, was ist denn da los? Hallo? Ich hätte gerne Weißbier. Ich habe keine Ahnung. Wie kann man denn einem Menschen, wie kann man denken, dass der tot ist, aber der ist nicht tot? So, hä? Also irgendwie bin ich gerade voll verwirrt, Alter. Wieso werden denn Leute die ganze Zeit, wieso stehen die alle von den Toten auf? Wieso? Ich dachte, das wäre eindeutig, ob man tot ist oder nicht. Ey, yo, jetzt habe ich Angst, dass ich selber lebendig begraben. Alter, stell dir das mal vor. Nee, ich glaube, die Technik aktuell ist soweit. Ich glaube, jetzt aktuell kann das nicht mehr passieren, oder? Also vielleicht ist es aber auch gestern passiert. Ach nee, will nicht drüber reden heute. Oh, Bro, WTF, was geht ab? Ich dachte, sowas gibt's nur in Horrorfilmen. Das sind wahre Geschichten. Oh, nö, ey, ich habe Angst, Mann. Ich habe Angst. Ich will nicht mehr auf. Jetzt, Ladies and Gentlemen, wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr riesengroße Pipi haben wollt, dann lasst ein Abo da, okay? Abonniert jetzt den Kanal, okay? Und dann sehen wir uns morgen oder so wieder. Ja, klickt hier drauf. Oh, die haben den einfach lebendig. Ach, ich brauche frische Luft. Geh weg. Guck mich nicht so an. Ich muss jetzt gehen. Tschüss.